Los Vascos ist das Chile-Projekt von Lafitte Rothschild. Und wenn eine Weinikone wie Baron Rothschild seine Finger im Spiel hat, dann kann man sich vorstellen, dass die Weine auch etwas Besonderes sind. Dieser Rosé wurde reinsortig aus Cabernet Sauvignon erzeugt und zeigt sich enorm fruchtig mit einem betontrockenen Charakter und einer feinen Cabernet-Würze. Er ist saftig, mild und enorm charmant.